Da habe ich leider mehr, aber... Zur ersten Serie. 2 Schuss in einer Minute, Karabiner und Standardgewehre 2 Schuss laden, Sturmgewehre 10 Schuss laden. Anschlagen. ...55, 56, 57, 58, 59, Halt! Feuer durch, alle Waffen sichern, Kolben tief. 3, Adrian. 4, Taler Wald. Achtung, 5, es wird Felix. gezeigt. 6, Frei Michael. Ja. 7, Middleston Rock. 8, Knobelritter. Ja. 9, Da kann ich gerade, wenn ich da muss hinten. Sie haben so lange her. 10, Frei Thomas. 40. 50. 60.
Werte Schützenkameradinnen und Schützenkameraden, im Namen des Rheinfelder Schützenvereins begrüßen wir Sie recht herzlich zum 106. Habsburgschiessen und wünschen euch allen einen guten Schuss. Ich gebe kurz das Programm durch. Wir schießen als erstes 2 Schuss in 1 Minute, anschließend zeigt. Daraufhin 3 Schuss in 90 Sekunden, auch wieder am Schluss zeigt. Und als dritte Serie sind 5 Schuss in 2 Minuten, auch wieder am Schluss zeigt. Beachten Sie bitte, dass wir uns hier auf einem Feldstand befinden. Das heisst, dass nach jedem Serieschiessen alle Waffen zwingend gesichert werden und aus dem Anschlag genommen werden, sprich kolbentief. Also fängt jetzt an. Du siehst jetzt. Bis du so gut bist wie du. Ah, ja, da ist er. Jetzt gesagt, Wir kommen zur ersten Serie. Es kommen 2 Schuss in 1 Minute. Karabiner und Standardgewehr, 2 Schuss laden. Ja, gerade von 1, 13, einmal 4, einmal 5, einmal 2, Schiepen 5! Einmal 4! Einmal 3! einmal 4, Schiepen 6! 14, einmal 2, zweimal 2, Einmal 4! Einmal 3! 15, einmal 5, 7, 3, einmal 3, Schiepen 7! 7, 11, einmal 3, Einmal 4! einmal 2, zweimal 3, Einmal 3! Wir kommen zur zweiten Serie. Es folgen 3 Schuss in 90 Sekunden. Karabiner und Standardgewehr, 3 Schuss laden. Sieg. Ja. 60. nehmen wir mit ein. Pius! 80. 85, 86, 87, 88, 89, 90. Feuer durch, halt. Waffen sichern, Kolben tief. Es fehlt mir eine. Danke. Tempo mit einem Notschuss. Ein Notschuss. Danke.
Achtung, es wird gezeigt. Scheibe 13. Scheibe 5. Scheibe 9. Einmal 5. Einmal 5. Zweimal 5. Einmal 4. Zweimal 5. Dreimal 5. Zweimal 4. Einmal 4. Zweimal 4. Einmal 4. Einmal 2. Scheibe 14. Einmal 4. Scheibe 6. Zweimal 4. Einmal 5. Dreimal 4. Zweimal 5. Zweimal Einmal 5. 4. Einmal 4. Zweimal 4. Einmal 4. Einmal 3. Scheibe 7. Zweimal 3. Scheibe Dreimal 11. 3. Zweimal 4. Einmal 4. Einmal 5. Scheibe 16. Einmal 4. Einmal 4. Zweimal 4. Einmal 5. Einmal 2. Einmal 3. In 2 Minuten. Karabiner und Standardgewehr 5 Schuss laden. Sieht so aus, Anschlagen. Feuer. Einmal 5. Einmal 4. Zweimal 4. Einmal 4. Einmal 4. Scheibe 11. Viermal 4. Zweimal 4. Einmal 3. Einmal 2. Einmal 5. Einmal 1. Scheibe 15. Ja, dann ist es nicht gut. Zweimal 5. Scheibe 7. Einmal 4. Scheibe 3. 4. Zweimal 4. Einmal 4. Zweimal 4. Einmal 5. Einmal 3. Dreimal 4. Zweimal 4. Zweimal 3. Einmal 4. Viermal 3. Einmal 3. Scheibe 12. Einmal 3. Einmal Einmal 2. 16. Zweimal 2. Einmal 1. Ja, er schießt ja schon lange nicht. Ja, ich weiß. Aber in Habsburg vielleicht kommt. Ja, das letzte Jahr ist er schauen. Er schießt schon seit 15 Jahren. Ja. Das ist eigentlich schade. Ja, natürlich. Ich weiss eigentlich gar nicht mehr, wieso das er aufgeht. Ja, er hat immer gesagt, er sehe es noch.
Cola am Rind. Hast du mit dem 57 geschossen? Habsburg, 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 Gut. Wo hockst Weiß noch nicht, wo du? Ein guter, gell? Was so etwas hat. Kann ich das Ding in die Wirtschaft Ich habe einen gesehen, auf die Stadt zufahren. Hier ist eine Stadt. Das ist 100 Meter. Dann habe ich da laufen, es geht noch leicht bergab. Und dann habe ich gesehen, dass der Richter